Ruheoase im Wald, Sauna, Lagerfeuer und Sternenhimmel. Träumst du von einer echten Auszeit in der Natur? Im Waldgeflüster-Rückzugsort im Westerwald erwarten dich Sauna, Lagerfeuer und ein fantastischer Sternenhimmel. Direkt vor deiner Tür. Die stilvolle Cabin ist perfekt für Paare oder Hundebesitzer und liegt versteckt zwischen urigen Wanderwegen im Grün. Genieße regionale Handwerkskunst, absolute Ruhe und nachhaltigen Komfort. Hier kannst du zur Ruhe kommen, abschalten und die Magie des Waldes hautnah spüren. Dein Rückzugsort wartet. Alle Naturretreats können über Aloha Camp gebucht werden. Link in der Bio.